Geen wolken van de linie 8. Weißblau fährt Rappen durch die Stadt. So fährt der Wagen schnell dahin. Die Menschen, die im Wagen drin, die schauen gar grantig, niemand lacht. Da drin im Wagen der Linie 8. Nächste Haltestelle, Harras, Waldfriedhof, umsteigen. Ach, bitte schön, Herr Schaffner, Max-Weber-Platz. Muss ich jetzt da umsteigen? Nein, erst am Stachus in die Linie 19 oder 4. So, bitte aussteigen lassen. Aber Leit, losst doch gleich naus, ne? Losst es halt naus. Geh halt weg, du alter Depp. Der gibt mir noch den alten Deppen. Du Rotzleffel, du Rotziger. So schwindschichtig Zigaretten wirst du allein schon das Maul aufreißen. Wie ein alter Münchner Bürger, der 50 Jahr seine Steuern und Abgabenzeug hat, da hört sich doch alles auf. Ah, nein, Wolmer, geht's halt auf Zeiten, dass man reinkommt. Da hockt ja jeder drin und liest Zeitung, als wie wenn er 5 Mark Geld hätt für den Sperrsitz. Und wir warten da heraus, bis die Verdrusslinie mal daherkommt. Auf Zeiten, himmlisch Achterbahn, meint er mal. Ah, so ein narrischer Kramp, ein narrischer. Vorsicht, der Wagen ist besetzt. Ein Wagen von der Linie 8 in die Mitte gehen. Weißblau fährt Ratten durch die Stadt. Noch jemand ohne? Sie Lümmel, Breisano, jetzt wird's recht. Kruppbergstraße, Zoologischer Garten, umsteigen. Ach, bitte schön, Herr Schaffner, Max-Weber-Platz. Muss ich jetzt da um? Nein, noch lang nicht. Erst am Stachus in die Linie 19 oder 4. So, bitte aussteigen lassen. Aber Leit, losst doch gleich naus, losst es halt naus, ne? Bitte schön, ich möchte aussteigen. Ja, na steig halt aus. Ja, aber ich kann nicht. Ja, na kann ich dir auch nicht helfen. Vorsicht, der Wagen ist besetzt. Ja, aber ich möchte doch aussteigen. Ja, das hättest du früher überlegen müssen. Ein Wagen von der Linie 8 in die Mitte gehen. Da komm ich ja wieder nicht hinaus. Weißblau fährt Ratten durch die Stadt. Bei der Endstation, da geht's nachher schon. So drücken Sie doch nicht so. Ich drück ja nicht, dahin drücken Sie. So fährt der Wagen schnell dahin. Hast sie gesehen mit die roten Fingernägeln? Die Menschen, die im Wagen drin, und s Mei angestrichen, da graust mir schon. Neigepfercht, als wie in einen Schacht. Lieber noch ein angestrichenes Maul als wie so ein bissiges. Da drin im Wagen der Linie 8. Da helfen Mannsbilder zusammen, wenn's um so ein Flieschel geht, um so einen Anzug. Da hört sich doch alles auf. Ach, bitte schön, Herr Schaffner, Max-Weber-Platz. Na, erst am Stachus, jetzt lassen Sie einer nur Zeit. So, bitte aussteigen lassen. Erst die Plattform freimachen. Bissel rascher aussteigen. Ach, schafft halt die Rutschen, schau halt einmal, dass du rauskommst, sonst tritt ich dir ins Kreuz rein. Das ist doch unglaublich. So spricht man doch nicht mit einer Dame. Der Trambahn gibt's keine Dame. Na, da gibt's bloß einen Hammi, gell? Ist ja wohl auch nicht. Jetzt drücken die schon wieder rein. Lass doch uns zuerst naus, himmlisch Sakrament noch einmal. Vorsicht, der Wagen ist besetzt. Ein Wagen von der Linie 8 in die Mitte gehen. Weißblau fährt Ratten durch die Stadt, noch jemand ohne? Die Menschen, die im Wagen drin, schauen gar nicht mehr hin, wenn einer runterfällt. Die haben ihn nur im Verdacht, der hat halt nicht zahlen wollen. So sind's im Wagen der Linie 8. Nächste Haltestelle, Stachus, Karlsplatz, umsteigen in der Richtung Hauptbahnhof, Pasing, Neuhausen, Marienplatz, Maximilian- und Leopoldstraße. So, bitte aussteigen lassen. Aber Leit, lasst doch gleich naus, ne? Lasst es halt naus. Aber so nehmen Sie doch Rücksicht auf eine schwächliche Frau. Schwächliche Frau, rennt mer gleich en Ellbogen nein, dass mer drittmol krachen, des mag ich. So wat gibt's ja nur in Bayern. Sie aa schun die preißische Krampenner, des mag ich. Also jetzt lass doch grad mich aussteigen, ich muss ja am Bahnhof, sunscht verwisch ich mei Ziege nimmer. Aussteigen lassen, aussteigen lassen. Vorsicht, der Wagen ist besetzt. Ein Wagen von der Linie 8, in die Mitte gehen. Weiß-blau fährt Ratten durch die Stadt. Noch jemand ohne? Sie, lossen Sie Ehr Nosentreppel net grad auf mich fallen. Ja, hinauf kann ich's aa net fallen lassen. So fährt der Wagen schnell dahin. Fahrberechtigungsausweis. Do schaut jetzt mancher gradaus drin. Aha, 2 Mark. Ja, freilich. Ja, okay, des war doch klar. Na, dann steigen S' aus. Jawohl, des tu ich, geben S' nur acht. Do muss ich so raus. Nächste Haltestelle Gabelsberger Straße, steigt jemand aus? Ah, bitte schön, Herrschaften, Max-Weber-Platz. Jetzt is die noch ewe do. Mein Gott, ich hab's Ihnen doch 20 Mal gesagt, am Stachus, bei der letzten Station, do hätten S' raus müssen. Was? Oh Gott, oh Gott, mich trifft der Schlag. Gut, dann bleiben Sie sitzen bis zum Nordfriedhof. Vorsicht, der Wagen ist besetzt. Ein Wagen von der Linie 8, in die Mitte gehen. Weiß-blau fährt weiter durch die Stadt.